Das ist Oblach, Oblach, wie in Englisch, aber Oblach in Spanisch ist El Sonrojo, glaube ich, El Sonrojo, das Ruch auf Deutsch, das Ruch, wie im Französischen, oder in Englisch, The Plush, glaube ich, oder in Englisch, Just Like in Portugese, The Plush, Oblach, The Plush, La Sonroja, El Sonrojo, El Sonrojo in Spanisch, glaube ich, wenn ich mich nicht erinnere. Oder in einem Mann, auf Deutsch, Das Ruch, wie in Französisch, wie in Französisch. Und dann, auf Deutsch, Oblach, in Portugese, El Sonrojo, glaube ich, auf Deutsch, Das Ruch, oder in Englisch, The Plush, Like Porridge.